Wenn's ne Premiere ist, Digga, dann wird's wahrscheinlich schon zu spät sein jetzt, ne? Boah, Bruder, wie laut ist das denn, Digga? Völlig übertrieben. Ja, okay, Digga, gucken wir uns kurz an. Fame! Ja, ich bin gespannt. Boah, wir kommen ja genau pünktlich, Alter. Lul. Ja, mal gucken. Bitte keine Sounds abspielen jetzt in der Zeit. Okay, ist geil. Hat, Digga, schon ein Ende, Alter? Ich weiß, die Lieder sind einfach immer viel zu kurz, ne? Ohne Scheiß. Können wir auf jeden Fall, also ich würde auf jeden Fall erstmal ein Like geben, Digga. Ich fand's mega nice. Eure Emotes, sagen mir, fandet ihr auch nice. So, irgendeiner hat vorhin oder ein paar haben vorhin noch geschrieben, der Beat ist geklaut oder so. Oder das, der Refrain oder was, kenne ich nicht. Muss ich aber ehrlich sagen, ist mir auch scheißegal. Heutzutage ist sowieso alles von irgendwo geklaut. Und wenn das von einem Kinderlied ist, ja, ich weiß jetzt nicht, welche Stelle ihr da meint, aber welches Lied soll das überhaupt sein? Wie heißt denn dieser Kindersong? Können wir uns ja da mal angucken. Hell ins Fenster scheint die Sonne. Ich hab jetzt ja nur gefunden, hell ins Fenster scheint die Sonne. Hell ins Fenster scheint die Sonne scheint in... Digga, was ist das denn für ein Schmutz? Das ist es nicht, oder? Das ist doch kein Lied, Digga. ...ins Herz mir, Himmelssonne. Jetzt ist das so ein scheiß Gedicht, Alter. Das ist doch kein Lied. Ist das das hier oder was? Ist es das oder nicht? Das ist nicht euer Ernst. Wenn die Sonne ihre Strahlen morgen zünder's letzter Schiss, dass sie deine Nase kitzelt, bis du halt im Schlaf am Fuß, hat sie eine lange weite Stimme schon hinter sich gepasst, die beginnt, wenn du noch stummest, gerne brauchst, denn du kein Lied. Lalalalalala, lalalala, lalalala, lalalala. Lalalala, lalalala. Lalalala, lalalala. Digga, um welche Stelle ist denn davon geklaut jetzt? Der Anfang direkt? Direkt am Anfang? Ja, achso, okay, warte. Nenn mich, Junge, das Schwann. Der leckt mich am Arsch, Alter. Ja, fang an zu singen, Junge. Scheiß Sonne. Jetzt. Wenn die Sonne in den Strahlen morgen zünder's letzter Schiss, dass sie deine Nase kitzelt, bist du halt im Schlaf am Fuß. Das kommt doch nicht in dem Lied vor, Alter. Hat jemand die Liedstelle ungefähr? Das Lied geht ja drei Minuten eins. Also für die fünf Minuten kriegst du jetzt erstmal ein Timeout, Digga. Wer hier trollt, da hab ich keinen Bock drauf, Digga. Schreibt ehrlich rein oder dann schreibt einfach gar nichts rein. 1, 3, 1, 52. Wenn die ersten Strahlen morgens durch dein Fenster schießen. Und deine... Wenn die ersten Strahlen morgens durch dein Fenster schießen. Was mach ich nochmal dieses... Was muss ich das Lied nochmal anhören hier? Wenn die Sonne in den Strahlen morgens durch dein Fenster schießen. Dass sie deine Nase kitzelt. Wenn die ersten Strahlen morgens durch dein Fenster schießen. Und deine Nase kitzeln, musst du halt im Schlaf noch niesen. Dass du halt im Schlaf noch niesen. Ja, wow, Digga. Okay. Wow. Wow, Digga. Five head, Alter. Äh, Bruder. Er hat einen... Ach, Digga. Da kann man jetzt aber auch wirklich ein Drama draus machen, ne? Ganze Lied geklaut, Digga. Ganze Lied geklaut von so einem Kinderlied, Digga. Er hat einfach so fünf Wörter benutzt, Digga. Völlig übertrieben schon wieder. Wenn die Sonne morgens ihre Strahlen durch das Fenster schießen. Dass sie deine Nase kitzeln, bist du halt im Schlaf noch niesen. So, dass sie deine Nase kitzeln und du irgendwas mit niesen. Das ist es. Patsch. Wenn die ersten Strahlen morgens durch... Er sagt aber Strahlen und nicht Sonne. Wenn die ersten Strahlen und deine Nase kitzeln, musst du halt im Schlaf noch niesen. Er ist jetzt aber wirklich ein Meckern auf ganz, ganz hohem Niveau, ne? Also die sagen, wenn die Sonne ihre Strahlen und der sagt, wenn die ersten Strahlen. Oder ein bisschen anders, ne? Da kann man sich jetzt aber auch wirklich dran aufgeilen, ne? Ohne Scheiß. Also das finde ich jetzt nicht schlimm. Also ich weiß nicht, ey. Das fängt bei 1,53 an und hört bei zwei Minuten wieder auf. Sieben Sekunden. Und wegen sieben Sekunden von dem kompletten Lied beschwert sich jetzt jemand oder was? Das finde ich jetzt nicht verwerflich irgendwie. Ist ja aber halt auch so, ne? Wenn du in die Sonne guckst, dann muss man halt öfter mal niesen, ne? Ist ja bei vielen so. Wenn man ins Licht guckt oder in die Sonne vor allem guckt, dann muss ich bei mir zum Beispiel, wenn ich in die Sonne gucke, muss ich auch öfter niesen. Meinst du jetzt hier auch, wenn ich mal ein Kinderlied droppe oder was? Ja, Digga, keine Ahnung. Du weißt ja nicht, wie das erstanden ist, ne? Vielleicht hat er das gerappt und danach ist aufgefallen, oh, das kommt ja genau so in dem Kinderlied vor. Oder er hat das einfach passend gefunden und dafür genommen. Digga, finde ich jetzt nicht schlimm. Also, weiß nicht, die Diskussion ist unnötig, Digga. Und wegen sieben Sekunden jetzt zu sagen, er hat das komplette Lied irgendwo geklaut, Digga, das ist lächerlich, Digga. Das ist einfach lächerlich. Erstmal wieder ein schönes Apache-Lied, Digga, feiere ich. Lange nichts rausgebracht. Und jetzt wieder ein neues Lied, ist einfach nice. Ist einfach geil, Punkt. Mehr gibt's dazu nicht zu sagen. Das ist einfach geil, Punkt.